Musik Ich freue mich, dass ihr da seid, heute Nachmittag auf dem Sommerfest der EZF. Vielfalt für mich persönlich. Ähm, das hier, genau das hier ist Vielfalt. Wenn alle so leben können, wie sie wollen, ohne dass man ihnen irgendwie ein Stigma anhängt. Ja, Vielfalt siehst du ja an mir, ne? Ich bin viel, ich bin bunt, ich bin knall, ich bin bunt. Und es bedeutet auch, dass mir niemand vorschreibt, wie ich zu leben habe und ich dafür auch umgekehrt niemanden vorschreibe, wie er oder sie zu leben hat. Vielfalt an sich ist, wenn jeder das machen kann und will, was er Lust dazu hat. Und ob man richtig miteinander feiern kann, auch Lesben und Schwule und normale, in Anführungszeichen. Vielfalt ist definitiv mehr als das Gegenteil von Einfalt. Vielfalt ist, wenn ich mehrere Auswahlmöglichkeiten habe, wenn ich mich nicht für eine Sache entscheiden muss. Ich glaube, Vielfalt ist hier. Genau das, was Frankfurt und die Menschen ausmacht, genau das trifft sich hier auf dem Altegasse fest. Multikulti ist Vielfalt für mich. Verschiedene Heterosexuellen, Biosexuellen, Schwulen, alles was sich sonst ergibt, würde ich sagen. Dass man sich entscheiden kann, ich möchte heute afrikanisch essen oder italienisch essen, zum Beispiel. Und eben alles, was Menschen in ihrer Eigenheit ausmacht. Und den Bisexuellen, bitteschön, nicht vergessen, gell? Wie man immer vernachlässigt. So.